schon fürs Enduro-Fahren. Aha. Und wie gesagt, der geht nicht ganz zu. Okay, okay. Schauen wir mal, wo es hingeht. Packen wir's. Ja, kannst du nicht sagen. Lassen wir uns überraschen. Langsam fahren, langsam folgen. Ja. Servus, willkommen, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt und dabei seid. Ich nehme euch heute mal mit auf einen kleinen Spontantrip mit dem Benny zusammen, einer von Sons of Battery. Wir haben uns connected und was ausgemacht zusammen. Die Motivation meinerseits war an dem Tag jetzt nicht ganz so extrem, weil es draußen prügelheiß war, knapp 34 Grad und ja, wir hatten aber beide trotzdem ziemlich Bock und haben uns deswegen dann einfach Links. getroffen, sind gestartet. Die Tour ist jetzt nicht allzu anspruchsvoll, von dem her lehnt euch zurück und viel Spaß jetzt. No schon. Und wie immer an der Stelle würde ich mich natürlich freuen über ein Like, über ein Abo oder über einen Kommentar. Dankeschön. Bis jetzt schaut's fahrbar aus. Ich weiß nur nicht, ob das die richtige Strecke ist. Alle Wege führen nach oben. Oder nach unten halt. Die Frage, wo schöner zum Fahren geht. Da links vorbei ist schöner. Ja, das ist doch nicht. Ist schon eine ganze Weile her, dass der Benny da die Strecke gefahren ist, deswegen wusste er jetzt auch nicht mehr genau, wo lang und wie und was und wo. Aber im Großen und Ganzen waren wir auf dem richtigen Weg, das hat schon passt. Ich weiß nicht, ob mir die Bremsbeläge gefallen. Da na jetzt, oder? Willst du vor, soll ich vor? Und vorwärts, du sagst, das ist ein normaler Weg. Kann No. no. irgendwo an der Baum liegen, aber normalerweise liegt es. Normalerweise. Wird aber wieder breiter normalerweise. Da liegt wohl dann ein Baum, aber den hat Gott sei Dank schon jemand geköpft. Von dem her konnten wir einfach easy peasy durchfahren.
stellenweise hatte ich bei dem Trail echt so einen Backflash, so à la Gardasee. So von dem Geröll und von den Steinen, die hier rumlagen, war das sehr ähnlich vom Terrain her. War dann cooler Ausflug, coole kurze Tour. Servus, grüßt euch. Danke. Cool. Kann ich mich laufen lassen. Das ist schon fast Gardasee-Feeling hier. Vorsicht, Baum. Füße unten durch.
Ich bin am Überlegen, ob man durchsägen, ja, aber Säge dabei. Also, das ist also länger. Schon, oder? Der Wind war Winterschaden. Und ich denke, der ein oder andere freut sich, wenn das Ding weg ist. Schauen wir mal. So, damit die Säge auch mal zum Einsatz kommt, die habe ich schon lange in meinem Rucksack drin und noch nie probiert, wie sie funktioniert. Und in dem Fall habe ich mir es nicht nehmen lassen und einfach mal das Ding auspackt. Scheint besser zu funktionieren als gedacht. Das war so ein, ich weiß nicht, was das kostet, ich glaube 15 € irgendwie so um den Dreh rum, aber erstaunlich gute Leistung. Der Baum war jetzt nicht allzu dick, aber hat gut funktioniert. Sauber. Deswegen anfingen wir mit fahren. Ja, definitiv. So, im Großen und Ganzen war es das jetzt schon mit dem Trail bzw. mit dem Video. Und danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao, verzeih.